Setzen Sie ein Präteritum. Ich hatte Urlaub. Ich bereitete mich vor. Ich goss die Blumen. Ich flog in den Urlaub. Ich packte meinen Koffer ein. Ich beeilte mich sehr. Ich fuhr zum Flughafen. Ich reiste nach Italien. Ich rief meine Familie an. Ich startete. Ich schlief im Flugzeug. Ich landete in Italien. Ich stieg aus. Ich gönnte mir einen Espresso. Ich suchte ein Taxi. Ich nahm ein Taxi zum Hotel. Ich checkte ein. Ich freute mich auf alles. Ich ging zum Strand. Ich sah mich um. Ich wurde eingeladen. Ich lernte Leute kennen. Ich traf sie häufig. Ich freundete mich mit ihnen an. Ich war glücklich. Ich genoss den Sommer. Ich musste mich verabschieden. Ich kehrte zurück. Ich kehrte zurück. Ich frage mich. Ich schauγst. Ich war glücklich. Ich hatte mich ber THOMG. Ich wäre glücklich. housekeeping ist.